Die Sehnsucht ist immer viel schöner als die Realität. Also mit Sehnsucht kenne ich mich mittlerweile sehr gut aus. Wenn du ihn jetzt nicht nimmst, nehme ich ihn. Ich hätte halt einfach nicht gedacht, dass das so schwer ist mit uns beiden. Du hast mal gesagt, ich soll mein Leben leben. Das gilt auch für dich. Und am Ende geht's um Happy End. Happy End.